devant sa présence. nochmal vor seiner Anwesenheit zu sein. Parce qu'il est Dieu. Weil er ist Gott. Abomisi makambo kitoko mpona bavina biso. Er hat schöne Dinge für unsere Leben vorbereitet. C'est vrai biso batu. Es ist wahr, Tozalaka na ba faiblesse mingi. wir haben viele Fehler. La chair est faible, comme la Bible nous dit. Der Mensch ist Motema na mutu ekoza na posa makambo ebele. ein Herz eines Menschen kann vieles Molimo na mutu verlangen. ekoza na posa asala makambo ya kitoko. Der Geist eines Menschen Mais la Bible dit la chair est faible. tun, aber Bible dit la chair est faible. Nzoto eza na bulemi. der Mensch ist schwach. Amen. Amen. Pote makomi na Nzambe elobi boye. Weil das Wort so sagt. Kasi Bible epesi biso makasi. Die Bibel gibt uns auch Epesi biso Kraft. pouvoir Es gibt uns ya Kraft, kocombattre faiblesse nyonso ya chair. die Schwäche zu bekämpfen, Mpe kononga yango es zu kokende besiegen, liboso. nach vorne zu kommen. Amen. kosalela Nzambe, kozala mwana na Nzambe, eza chose facile te. Na mokili oyo biso bandimi tokanisaka lokola tondimi deja Yesu Masiya, Da wir Gott schon angenommen haben, tout est devenu facile. ist alles einfach. Non. Nein. Ntango ondimi Yesu Kristo, Wenn du Jesus Christus angenommen dès hast, que tu as crié à Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur, wenn du an Jesus Christus glaubst, so wie dein sache que le combat a commencé. solltest du wissen, dass der Kampf dort beginnt. Dès que tu as accepté Christ, Sobald du Jesus Christus dans ta akzeptiert vie, hast, in deinem dès que tu as Leben, décidé de craindre Jésus-Christ, sobald du de akzeptiert marcher hast, selon la parole de Dieu, im Wort Gottes zu leben, sache-le que il y a des combats qui vont se lever devant toi. solltest du wissen, dass es Kämpfe über dich kommen Mais wird. la Bible nous dit, Aber die Bibel sagt, aie du courage behalte den Glauben et du courage. und Tu vaincras. du wirst es Sois makasi okolonga. nehme die Kraft und du wirst es besiegen. Avec Jésus-Christ, il n'y a pas d'échec. Mit Jesus Christus gibt es keine Échec Fehlschläge. existe à rater dans Yesu Masiya. Mit Jesus Messias gibt es keine Ceux qui t'ont Fehlschläge. passé l'échec, Wenn wir einen faut Fehlschlag des bisons te permettre échec. weil die es zugelassen haben. Mais en Jésus-Christ, Aber in Jesus échec Christus est à la rater. gibt es Amen. einen Fehlschlag. Alléluia. Ça va te permettre muto umela na pasi. Gott kann zulassen, dass jemand lange in einer Mais ça Schwierigkeit ist. synonyme échec te. Aber das ist kein Synonym für einen Ye mo Fehlschlag. ayebi nini azokobongisa sala. Er weiß selber, was er vorbereitet, um es zu tun. Alléluia. Amen. Tomoni Abraham aumelaki na pasi, Wir haben gesehen, Abraham hat lange schwierige Zeiten mais gehabt, ashuwaka mokolo moko te. aber er hat niemals einen Fehlschlag Nzambe erlitten. alongisaki ye. Gott hat Joseph aumelaka na prison ntango molayi, Josef war lange im mais Gefängnis, ezalaka synonyme échec te. aber es war kein Synonym. Nzambe für bandaki Fehlschlag. koprepare ndenge nini akozala premier ministre na prison. Gott hat ihn vorbereitet, wie er der Minister wird im Gefängnis. batindaka bato bana na université bazala prepare mpona kosunga. Man schickt Kinder, Jugendliche zur Universität, damit sie es schaffen. Université ya Nzambe ezalaka kati na ye moko kaka Nzambe. Aber die Universität von Gott ist selber bei Gott. Nzambe akoprepare mutu na zamba, Gott kann jemanden akoprepare mutu na vorbereiten. prison, Er kann jemanden akoprepare mutu na vorbereiten. pauvreté, Er kann jemanden in akoprepare Armut mutu na mawa na Er kolela. kann jemanden in Trauer Mais vorbereiten. eyebi lobi mutu wana kozala mutu munene. Aber er weiß, Amen. morgen wird diese Person jemand Großes sein. Bapreparation ya Nzambe Die Vorbereitung des Herrn ezalaka neti ya bato te, etiraka bato te. ist nicht so wie von uns Menschen. Es Mais ist Dieu, Menschen nicht anders. Dieu est Dieu. Aber Gott ist Gott. Alléluia. Amen. Nzambe azwa lokumu Der Herr soll gelobt na ntango sein ozali kopesa biso koyoka liloba na für ye. die Zeit, die er uns gibt, um sein Wort zu hören. Nzambe apambola ndeko Desire mpo na témoignage kitoko. Der Herr soll unser Bruder Desiree segnen. So nzambe asaleli likambo fo kotémoignaka. Wenn der Herr etwas für dich tut, sollte man es zeugnen. Ils ont vécu à travers la parole de leur témoignage. Er hat Bible dit, longue la vie. sein Zeugnis. À travers ma parole à témoignage. Wir haben gesiegt durch deren Zeugnis. tozokolonga satana na Wir batémoignage. besiegen den Satan durch Zeugnis. moto oyo aza kotémoigne Nzambe, Jemand, der Gott Zeugnis Nzambe hat, aza kosalela lisusu makambo ya minene. dem tut der Herr noch Mais größere celui qui Dinge. ne témoigne pas, Aber die, die nicht Bible dit zeugnen, Nzambe pas kotémoigner te mpo na yo, akoyoka wie mpe soni. gesagt, der Herr wird sich auch für dich schämen. Il y a beaucoup des enfants de Es Dieu gibt viele Kinder que Gottes, Nzambe asaleli likambo, wo der Herr ihnen was tut. mais aza kokoleka liboso te atémoigne kombo na Aber sie Yesu können Masiya. nicht nach vorne kommen, um seinen Namen zu Il y a zeugnen. beaucoup aussi Es gibt auch viele, batémoignage kombo nango normal. das sind Zeugnisse als Nzambe normal abikisi na angesehen. pasi moko boye. Der Herr hat sie durch eine schwierige Situation. Mpaka eza nango normal, Nzambe asalaka nde bongo. Für ihn ist das normal, der Herr Mais handelt so. mokolo Nzambe akobosala lisusu te, Aber sobald der Herr nicht mehr akomi handelt, olobo toyaka na église Nzambe azosala na ye dann te. fängt er zu sagen, ja, wir gehen in den Gottesdienst, aber der Herr handelt nicht Et puis
puis témoignage esukaka na église te. Und das Zeugnis sollte nicht hier in der Gemeinde Oyebi ndeko aufhören. Virginie ngo témoigner na église. Weißt du, Bruder Desiree, wie du hier gezeugnis Témoigner hast? aussi na bakamaradi na yo Zeugnis auch an deine Freunde avec le nom de Jésus-Christ devant. mit dem Namen von Jesus Christus. Ko témoigner ngo lokola lisolo te. Zeugnis nicht so wie eine Ndenge bana kobetela bango lisolo liboso. so wie Gespräche, die ihr vorher hattet. Témoigner ngo ke Nzambe Zeugne, dass oyo ndimeli den du geglaubt, tala makambo asaleli yo. was er für dich getan hat. Alléluia. Ko témoigner na Bible bi témoigner ko suka na église te fike na famille na yo na baninga na yo bayeba. Dein Zeugnis sollte nicht in der Gemeinde aufhören, sondern auch bei deiner Familie ankommen und bei den Freunden. C'est bien ça témoigner Jésus-Christ. Das ist das. Témoigner ko suka na niveau église te. Das Zeugnis kann nicht Mais nur eza in déjà der pas Gemeinde tant bleiben. mutu aleki l'église, Es ist tant mutu aleki devant l'église wenn jemand vor die Gemeinde pour tritt, témoigner le nom de Jésus-Christ. um das Wort, De das- tout ce den que Namen le von Seigneur Jesus a fait dans zu sa leugnen, vie. was der Herr alles in seinem Leben getan hat. Amen. Tukutana mambo ya Nzambe. Wir werden das Wort Gottes lesen. Le livre de Matthieu 15, Wir werden im Buch de Matthäus 35 à 39. Kapitel 15 von 35 bis 39. Matthieu 15, Matthäus Kapitel 15 de 35, von de 32, pardon. von 32 15, 32 à 39. Schneller. Kapitel 15, 32 bis 39. Matthieu 15, Matthäus Kapitel 15, 32 à 39. 32 bis 39. Matthäus 15. Ich lese Namen Jesus. Und Jesus rief seine Jünger zu sich und sprach, das Volk jammerte. Denn wir haben nun schon seit 3 Tagen aus und haben nichts zu essen. Und ich will sie nicht hungrig gehen lassen, damit sie nicht verschmachten auf dem Wege. Da sprachen seine Jünger zu ihm, woher sollen wir so viel Brot nehmen? In der Wüste, um eine so große Menge zu stetigen? Und Jesus sprach zu ihnen, wie viele Brote habt ihr? Sie antworteten 7 und ein paar Fische. Und er ließ das Holz auf die Erde lagern und nahm die 7 Brote und die Fische und dankte, brach sie und gab sie seinen Jüngern. Und die Jünger gaben sie dem Volk und die aßen alle und wurden satt und sie sammelten auf was an Brocken übrig blieb, 7 Körbe voll. Und die gegessen hatten, waren 4.000 Mann ausgenommen, Frauen und Kinder. Und als er das Bootvolk hatte gehen lassen, stieg er ins Boot und kam ins Gebiet von Magadan. Amen. Matthieu chapitre 15, verset 32 à 39, je lui annonce. Jésus ayant appelé ses disciples dit, je suis ému de compassion pour cette foule, car voilà 3 jours qu'ils sont près de moi et ils n'ont rien à manger. Je ne peux pas les renvoyer en jeûne, de peur que les forces ne leur manquent en chemin. Les disciples lui dirent, comment nous procurer dans ces lieux déserts assez de pain pour rassasier une si grande foule? Jésus leur demanda, combien avez-vous de pain? 7, répondirent-ils, et quelques petits poissons. Alors il fit asseoir la foule par terre, prit les 7 pains et les poissons, et après avoir rendu grâce, il les rompit et les donna à ses disciples, qui les distribuèrent à la foule. Tous mangèrent et furent rassasiés, et l'on apporta 7 corbeilles pleines de morceaux qui restaient. Ceux qui avaient mangé étaient 4000 hommes, sans les femmes et les enfants. Ensuite, il renvoya la foule, monta dans la barque et se rendit dans la contrée de Magadan. Amen. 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 Awa Bible lobi, les aveugles voyaient, Die Blinden konnten wieder sehen. les muets parlaient. Die Gelähmten konnten wieder Bible lobi hören. babamba bazoloba, Die Bibel sagt, die Gehörlosen konnten, bato baveugle bazokomona, die Blinden konnten wieder sehen. donc ezalaki miracle. Also es war wirklich ein Wunder. Awa makomi na Nzambe lobi, Hier spricht die Bibel zu uns. bakomaki na 3e jour. Sie kamen zum 3. Tag an. Yesu alobi na bayekoli na ye, Der Herr sagte zu seinen Jüngern,
Tu vois, on est tant Yesu banaye kotambola. Als Jesus gegangen Ezalaki na foule ya bato. war es eine Babanaye kolanda volle ye. Menschenmenge, die ihm gefolgt sind. Ezabi na mingi babanaye kolemba na bango kolanda Yesu. Es waren auch viele, die darunter schwach wurden und Kote wollten Jesus Yesu banaye folgen. kotambola. Weil Jesus ist wirklich Mpona kotia sango malamu. um das Wort Azalaki lokola biso te. Er war nicht wie wir. Azalaki lelo azali awa na porte. Er war Lobi aza na Cologne. er ist Lobi na Arlen. morgen in Köln Azalaki kotambola überall. iba al. Er ist überall Soko teli makomi na nzambo loba Yesu batambola. Wenn du das Wort Gottes liest, dann weißt du, dass Jesus viel unterwegs war. Lobi Jerusalem, lobi Galilée, lobi aza kuna. Vorgestern Galiläa. Oh, baza na ngambo ya mai basisi bakati na ngambo ya mai Die wana. auf der einen Seite des Wassers sind und dann sind sie da. Et il y a beaucoup de gens aussi qui les suivaient. Und es gab viele Menschen, die ihm gefolgt Ntango sind. aza kuna, Wenn er dort war, Yesu abondeli bato babiki. Jesus hat dort Menschen Amoni ye abiki te, moto na moto akendaka na ye. Jeder einzelne geht Sans dort tenir gegangen. compte moto azanga akei ndenge nini aza ndenge nini. Ohne sich zu hinterfragen, wie ist die Person gegangen oder wie ist die Surtout soki Person. bato ebele babiki na baguérison. Vor allem, wenn viele durch Krankheit geheilt worden sind, Oh, mpo bapaster eza déjà réussite. dann ist es für einen Pastor schon ein Sieg. Offrande ekoti esili. Wir haben Opfer Yesu kaka oyi kosala bongo awa. Jesus hätte genauso handeln Azwi ba offrande na ye. Er hätte auch Opfergabe sammeln. Apanzi bato bakei Die esili. Leute aufteilen können und Mais comme il est Dieu, aber da er alingaki Gott amema ist, bayekoli na ye plus profond encore. er wollte seine Jünger nochmal tiefgründiger Mpo alakisa bango um sie zu zeigen und ihnen zu nini zeigen, vraimen ye aza nango mposa kati na vie ya mutu. was er verlangt in dem Leben eines Menschen. Alléluia. Akiniki nango plus profond encore. Er ist Abengi bango. nochmal tiefgründig alobi naza na mawa na bato oyo und sagte, ich habe Mitleid balie mit eloko ihnen. te Sie haben nicht batelemi gegessen, kaka bazoka liloba na nzambe. stehen einfach nur hier und hören das Wort Gottes. Nzambe apambola omwana na nzambe Gott soll dich segnen. oyo omonaka pasi te bisengo te molandaka kaka yesu masiya bandi obongola motema. Auch durch jede Situation, die du gehst, Peut-être mingi mpe mobanda viele haben auch angefangen mit uns. bondima yesu masiya nzela moko baza na bomoi te. Ihr habt Jesus Messias gleichzeitig angenommen, aber sie sind nicht babandona yesu dabei. masiya banda kala. Sie haben Jesus Messias schon längst Mais yo verraten. nzambe apambola yo. Aber der Herr will C'est vrai uns nakoloba segnen. soki nzambe apambola eza facile Ich te. sage zu dir wahrhaftig, der Herr soll dich Nga nayebaka bato segnen. bato Einfach. ebele tozwa bate mokolo moko mingi basambela zu te. Ich kenne viele, mit denen wir gleichzeitig getauft worden sind, sie beten nicht mehr. Mingi bazonga nsima batika bango mosambela. Viele sind, haben aufgehört. Mais zu soki beten. ozo kopersevere na liloba na nzambe Aber wenn du dich, wenn du, nzambe apambola yo der Herr po te will, olekisi kaka makambo malamu te. weil du hast nicht nur gute Zeiten Na durchlebt. vie chrétienne oyo olekisi makambo In ebele deinem ebele. Christenleben hattest du viele, Surtout na l'église esika bato bazali baproblème vor ezalaka allem in te. Gemeinden, wo viele Leute sind, da mangelt es eigentlich nicht an. Mais kowumela oyo na liloba na nzambe eza afélicité. Aber standhaftig zu bleiben im Wort Gottes, das solltest du. bato mosusu ezalaka likambo moke kaka Manche Leute bei einer Kleinigkeit, atika église. sie verlassen die Gemeinde. Alléluia. yango yesu alobaki na bayekoli na ye Deshalb sagte Jesus zu seinen oyo Jüngern, alingi kolanda nga libosala wer mir folgen will, der soll sich vergessen. mpo bakofinga bino Weil man wird euch beleidigen, bakosakana na bino man wird mit euch spaßen. soki okomibosani te Wenn du dich nicht vergehst, okokoka kolanda nga te dann kannst du mir nicht kozala folgen. vrai chrétien Um ein wahrhaftiger Christ zu sein, ombukana du musst dich wirklich, kozala omikitisa du vraimen musst dich demütigen. soki omikitisi te Wenn du dich nicht ozala demütigst, mondima malamu te. dann wirst du kein guter Gläubiger sein. Amen. nzambe apambola yo Der Herr möge dich segnen, mpo ozali koumela liloba na weil nzambe. du standhaftig bist. bible troisième jour Die Bibel sagt 3 Tage yesu lang, alobi ete naza na mawa na bato oyo. sagte Jesus, ich habe Mitleid mit diesen Menschen. Chaque fois soki chiffre 3 eza chiffre moko ya nzambe. Die 3 ist eine Zahl Gottes. Chaque fois Jedes Mal, yesu masiya likambo ekokoma na troisième jour wenn ebanda kozwa dimension mosusu. wenn es zum 3. Tag kam, hat es eine andere Dimension bekommen. remarke eloko oyo Bemerke, ata ozosala jeune ya prière à 3 jours wenn du Fastengebet machst von loko 3 ozala Tagen, distrait te es sei denn, du bist nicht auf troisième jour ezala mokolo moko ndenge mosusu. Der 3. Tag ist ein bisschen anders. alleluya. Amen. troisième jour Der 3. Tag eza moment moko mokolo moko nzambe aopelaka makambo ebele. ist der Tag, wo der Herr viele Wunder macht. awa bible elobi Hier sagt die Bibel, ezalaki troisième jour es war der 3. Tag. yesu abi te Jesus sagt natinda nein, bato oyo dass ich bakende die Menschen wegschicke. mais azalaki na mawa na bango Aber er hatte Mitleid mpo mit te ihnen, bazalaki leloko so ya kolia te. weil sie hatten nichts mehr zu essen. omoni ndenge na bi ntango nzambe abandaki kosala mokili
Wisst ihr, wie ich sagte, als der Herr die Welt erschuf? Obi, nini nasalaki na troisième jour? Wisst ihr, was er am dritten Tag getan Nzambe hat? atiaki vi na mokili na troisième jour. Er hat am dritten Tag das Leben gesetzt. Na mokili vie ebandaki na troisième jour. Ab dem dritten Tag ist das Leben Na entstanden. troisième jour, Am dritten Tag mabele ebimi. ist die Mpo nzambe asalaki Erde, apisaki mabele Dort, wo ekabwami na mai. die Erde mit dem Wasser getrennt hat. Banzete ebimi, Die Pflanzen, sind bambuma ekomobima na gewachsen, nzete die Samen und die Früchte aus den na Bäumen. troisième jour. Ab dem dritten Donc Tag. vie eyaki na mokili na troisième jour. Das Leben entstand am dritten Tag. Alléluia. Amen. Ntango wana banyama bandeke baza te, Da gab es noch keine Tiere. mais vie eyaki na mokili na troisième jour. Aber das Leben entstand am yango dritten wana na Tag. troisième jour chiffre ezozala chiffre moko ya nzambe. Deshalb, der dritte Tag ist ein Tag von Gott. ata likambo nini okoleka nango Egal in was für eine Situation keba na bist, troisième jour. habe Acht am zalaka dritten Tag. attentif na troisième jour na likambo Sei na yo. aufmerksam am dritten Tag in deiner Sache. Alléluia. Amen. Mais bible ezoba na biso Aber die Bibel sagt so, 1000 eza lokola mokolo moko, 1000 Jahre ist so wie ein Tag. mokolo moko eza lokola 1000 ans. Und ein Tag ist so wie 1000 Jahre. Alléluia. Amen. 1000 ans eza lokola mokolo moko eza lokola 1000 ans. Ein Tag ist so wie 1000 Jahre und 1000 Jahre sind so wie ein Tag. oyebi soki tolandi yango Wisst ihr, wenn wir das tozozo na verfolgen chiffre ya nini tozolobaki bozambe und eza lokola mokili eza na troisième jour nango. dann ist das so wie die Welt, dass es seinen dritten Tag hat. Amen. Amen. mpo nalobi mpo nini boye Weil, warum sage ich das so? toza na 2021 Wir haben 2021, 1000 ans 1000 1000 ans lisusu und noch 2000. 1000, 2000. toza na troisième millénium. Wir sind im naye te soso comprendre Ich nani. weiß nicht, ob du mich verstehst. Donc toza na troisième millénium na troisième jour d'après 1000 ans comme un jour. Amen. Alléluia. Amen. Amen. Donc 1000 ans c'est comme un jour, 1000 ist so wie un ein jour c'est Tag comme 1000 ans. und ein Tag ist so wie 1000 Tage. Na deuxième millénium tozaki na 2000 ans passé tolobaka 2000 ans passé déjà. Yesu sikoyo toza na troisième millénium toza lokola na troisième jour ya mokili. yango wana nzambe mpa yo ozali Deshalb, Kind Gottes, dort wo du bist, sois attentif. sei aufmerksam. eza ntango na miracle. Es ist die Zeit toza der na Wunder. troisième millénium. Wir sind im 3000. na millénium oyo In diesem Jahr yeba ete solltest du wissen, tout peut se passer. alles kann passieren. so otali liloba na nzambe Wenn du das Wort Gottes résurrection brauchst, ezalaki na troisième jour, die Auferstehung war, vie eyaki na mokili na troisième jour, das Leben kam am dritten Tag. oyo mpe toza millénium eza troisième jour. Und dieses Jahr, was wir haben, ist das Tout 3000 peut se passer. Jahr. Alles kann geschehen. Alléluia. na millénium oyo yesu akosanga koya te. In diesen, wana ezaka basekre na nzambe. das sind die me Geheimnisse. nga nalobi kaka etate moki yesu akosanga koya te. Aber Alléluia. Amen. Amen. awa bible elobi hier spricht die Bibel, yesu ayoki mawa Jesus hatte Mitleid. alobi na bayekoli Er sagte zu seinen Jüngern, bovandisa bango setzt die Leute hin. bavandi bango nyonso Sie haben sich alle hingesetzt na mabele auf den Boden. atuli bango oza na nini Er fragte, was habt ihr? balie mapa Sie haben ihm Brot gebracht na mbisi. und Fische. bayekoli balobaki na kolo Die Jünger sagten zu Gott, kaka mapa oyo toza nango nur dieses Brot na haben mbisi wir. oyo tokonourrir 4000 personnes. Und diese Fische, damit werden wir 4000 Ah, bazalaki plus de 4000 bazalaki à 4000 hommes mais basi sa compter basi na bana. Sie waren 4000 ohne Kinder und Frauen zu zählen. yesu alobi bovandisa bango. Jesus sagte, Eh, lasst sie sitzen. bayekoli bayebaki te nini nkolo alingi kosala. Die Jünger wussten auch gar nicht, was Gott machen wollte. tala nzambe aza na basurprise oyo meme paster ayebaka te. Wisst ihr, Gott hat Überraschungen, die der Pastor noch nicht aza na basurprise meme yo moko nkolo nzoto oyebi yango te. Er hat Überraschungen für dich, du selber kennst sie nicht. me na nzela ya kowumela kaka Aber durch die Standhaft okokoma ntina basurprise oyo nzambe abongisi mpo na vi na yo. wirst du an diese Überraschung kommen, die der Herr für dich vorbereitet hat. donc awa bible ezoloba Hier spricht die Bibel. ekomaki ntango na miracle na nzambe. Es war die Zeit gekommen der Wunder von me Gott. bato miracle na bango esukaki na baguérison wana. Aber für die Leute, das Wunder war schon bei der Heilung. po ntango bamoni bakoloba bafeti Als sie gesehen bazomona haben, dass die Sprache baguérison wana mpo na bato ezalaki déjà complet. sehen konnten, war es für oke nzambe azalaki na surprise mpo na bango. obwohl Gott eine Überraschung für sie hatte. bible elobi Die Bibel sagt, la vraie bénédiction die wahre Segnung
Segnung c'est la parole de Dieu. ist das Amen. Wort Gottes. Alléluia. Amen. Nous avons trois sortes de bénédictions. Wir haben drei Arten von Segnungen. La parole de Dieu. Das Wort Oh, Bible Gottes, sont déterminés sur A. was die Bibel uns Yesu abaraki na liloba, Jesus hat mit dem Wort aye na angefangen. guérison, Er ist mit der Heilung aye na gekommen miracle. und er ist mit Wunder gekommen. Nyonso les consistant que la bénédiction dans la vie d'un homme. Alles, das war die Segnung in dem Leben eines Menschen. Tala o deko désira témoignage. Schaut, was der Bruder Desiree Combien c'est qu'il y a hat. témoignage? Oder was Schwester Kelly Guérison zamba sali liban. was der Herr für sie, was der Herr für sie getan hat. Et ça témoignage édifiant. Es ist ein Zeugnis, was lehrt. Mais ezana, oyo nzamba zobongisa, Aber es, mutu soko tenir, otie quantité, otie kate. aber es gibt Dinge, die der Herr vorbereitet. Wenn ein Oko Mensch luka ngo pe koratango. dann könntest du es auch Tala, verpassen. nayebi bato ebele nzamba salela mwa miracle bakoma bapaka mindeko. Ich kenne viele, wo der Herr Wunder gemacht hat und sie sind heutzutage Mais odesire Heilsgeworden. opersevere na liloba na Nzambe. Bruder Desiree bleibt standhaft. Nayebi bato ebele batémoigna boye bakoma bapakami. Es gibt viele, die haben so gezeugnet, aber sind heutzutage Nzambe heilsgeworden. asalela bamiracle oyo ekofonga na bato munoko. Der Herr hat ihnen Wunder gemacht, was Menschen sprachlos Mais lelo gemacht hat. bakima beglise basambela suki. Aber heute gehen sie nicht in Gemeinden und beten nicht. Alléluia. Yango moni Yesu basi atanga banaye koteya. Deshalb, als Jesus Messias gepredigt Abanaye hat, kobanda toujours dans la parole. er hat immer mit dem Wort La angefangen. vraie bénédiction c'est la parole de Dieu. Die wahre Segnung ist das Wort Gottes. Omoni soki okoyeba liloba na Nzambe. Weißt du, wenn du das Wort Gottes kennst, Bible dit, die Bibel dans la sagt, parole, durch das vous Wort connaîtrez la vérité werdet ihr die et la Wahrheit vérité erkennen. vous affranchira. Amen. C'est dans la parole. In dem Ce n'est pas Wort. dans le miracle que vous connaîtrez la vérité. Es ist nicht durch das Wunder, dass ihr die Wahrheit C'est dans la parole. Es ist Amen. in dem Miracle Wort. ezokompani nango liloba na Nzambe. Das Wunder begleitet das Baguérison Wort Gottes. ezokompani nango liloba na Die Nzambe. Heilung begleitet das Wort Gottes. Mais jamais okoyeba vérité na guérison na ye. Niemals wirst du die Wahrheit erkennen durch die Heilung. Jamais. Niemals. Po soki ezalaki bato bayeba vérité na guérison, Weil wenn die Leute wissen würden, dass die Wahrheit in der Heilung steckt. yesu mikolo nyonso azobikisa bato na mokili. Jesus hat jeden Tag die Menschen geheilt auf der Welt. Bato bakozala guéri, délivré. Die geheilt werden und befreit sind. Mais soki oyebi Nzambe te, Aber wenn du Gott nicht na kennst bakombo eza na mokili oyo, und diese Kämpfe hier tu auf dieser finiras Welt, par abandonner. dann wirst du damit aufhören, ihn zu Okokoka vernachlässigen. te. Du wirst es nicht Parce que durchhalten. eza combat moko spirituel. Weil es ist ein Kampf, das ist Oza na geistlich. posa malamu, Du willst das Gute, volontaire malamu, ein gutes mais force Wille, moko ekoenvahir yo, aber eine Stärke wird dich, yo moko koyeba susu te, du selber wirst es nicht ndenge nini natika kosambela, wie du aufhören ndenge nini nazonga na mokili. wie du auf die Welt, zurück zur Welt gegangen bist. Amen. Amen. Faut la parole du l'avoir. Erstmal das Wort. Commencez par la parole de Dieu. Fang erstmal mit dem Wort Gottes Faut an. mettre la parole de Dieu en pratique. Du musst das Wort Gottes praktisch Ntango nakoloba liloba na Nzambe, Wenn ich über das elingi Wort koloba ete Gottes mwana Nzambe spreche, foyeba observe liloba na Nzambe. du musst wissen, wie du das Wort Gottes Kotiango en pratique. umsetzt. Bible bi fo nasalaka boye. Die Bibel sagt, ich muss das Fo nasalaka boye. oder ich muss. C'est ça qu'observe liloba na Nzambe. Das ist das Wort Gottes umzusetzen. Amen. Amen. To ntango ozotiango na pratique, Und wenn du es im Praktischen umsetzt, ata miracle koya nango lelo, ob ein Wunder heute kommen wird, okotelema kotemone Nzambe. du wirst aufstehen und den Herrn Ata yeba miracle soko ye komba mpe ezoya na nsima. Du solltest wissen, wenn ein Wunder kommt, dahinter folgt auch ein Kampf. komona te soko miracle esuki wana komba mpe ezoya. Denkt nicht, ja, wenn ein Wunder kommt, ja, dass das damit aufhört. Nzambe apermetaka nyonso ya Weil der Herr lässt alles zu, po approuve biso, um uns zu überprüfen, approuve kondima na biso. dass er uns überprüft, wie unser Sans le Glaube ist. combat, Ohne den Kampf tokoyeba vrai chrétien te na église. werden wir keinen wahren Christen erkennen. Mais à travers les combats, Aber durch die pas que je Kämpfe, vais être celui-là vraiment c'est un vrai chrétien. dadurch erkennen wir, dass es ein wahrer À travers les Gläubiger ist. tribulations, Durch pas que je vais wana vraiment as un vrai disciple. wissen wir ja, dass es ein wahrer Jünger. Alléluia. Amen. Donc miracle Also ein Wunder, ezuti nango na liloba na Nzambe. es kommt durch das Wort Gottes. Guérison ezuti nango na liloba na Nzambe. Die Heilung kommt durch das Wort Mais Gottes. elongoli yango eza kokompani ka liloba na Nzambe. Deshalb ist, begleitet das Wort Gottes. Observons la parole de Dieu des enfants de Dieu. Wir sollten das Wort Gottes umsetzen. Alléluia. Amen. Po ebele na baeglise ebele Weil in vielen Gemeinden, bati miracle liboso. man stellt das Wunder an erster Stelle. Omona mpe église etondi mpo na Und bamiracle. dann sehen wir, die Gemeinden sind überfüllt Mais mit je vais, Wunder. je vais te dire une chose. Aber ich sage dir eins, Il y a beaucoup de miracles qui se passent dans d'autres églises. es gibt viele Wunder, die passieren in den Ça ne vient pas de Gemeinden. Dieu. Es
kommt nicht von Gott. Mais yo komona moderne. Aber du wirst es nicht sehen. Okomona bato bazobika. Du wirst einfach Mais il sehen, y a die Leute beaucoup de sind miracles qui ne geheilt. viennent pas de Dieu. Aber es gibt viele Wunder, Beaucoup die de kommen pasteurs nicht sont von Gott. devenus des satanistes. Viele Pastoren kommen aus dem Satan. Mais sont là pour aimer le nom de Jésus-Christ. Aber sie sind da, um das Wort Ils sont Gottes là pour prêcher la parole de Dieu. La Bible que tu ils ont aussi cette Bible-là. Sie predigen das Wort Gottes. Ils témoignent le nom de Jésus-Christ. Sie zeugnen das Wort Mais dedans d'eux, ils connaissent eux-mêmes que Aber ça ne vient pas de innerlich Dieu. wissen sie selber, dass es nicht von Gott Dans la témoignage, je suis un témoignage d'un homme de Dieu. Ich habe ein Zeugnis von dem Diener Gottes gefolgt. De comment ça pasteur? Jemand ist Pastor. Béni in Azanoko nae. Béni in, pasteur Béni in. Pastor, also Américain. ist sein Onkel. Alléluia. Mettez Pasteur Béni pour lui pasteur Béni Ich weiß nicht, kennt ihr Pastor Benin? in. Grand pasteur américain. Er ist ein Asala ba miracle belé na la campagne na mbi. Amerika, er hat viel Neve na yemo ko azade pasteur. Sein Neffe ist auch Pastor. Auto témoigner. Er hat gezeugnet. Alors bi Er sagte, nazana mawa. ich habe Kuna Mitleid. komona ba pasteur basala ba miracle. Für Pastoren, die Abina kola nazana mwana classe na kola pembeni ya oncle nanga. Ich bin aufgewachsen bei meinen Toba na ndaku moko. Wir haben zu Hause zusammen gelebt. Azana ba ndaku mibale ya luxe. Er hat 2 luxuriöse Abi ba Wohnhäuser. grand campagne nyonso na mokili asala nazala pembeni na ye. Und die großen Kampagnen, die er gehabt hat, ich war immer an seiner Seite. Hani na koloba na bino ya solo. Und er sagt, ich sage wahrhaftig zu euch, Tout wana bomona ça venait pas de Dieu. alles, was ihr gesehen habt, das kommt nicht von Abi Gott. na se repentir. Er sagte, ich habe mich Pour bekehrt, nazalaki dedans na makambo weil wana. ich war in der Sache begriffen. Mais obtenir compte te ntango olanda bakampagne na beni ina. Aber du wirst nicht zweifeln an den Kampagnen. So bazwi veste na ya boti bo bato nyonso baza koto Wenn er seine bakuli. Weste aufgezogen hat, zur Seite geworfen hat, Azwi Menschen sind veste abwaki na gauche na bapartenaire na ye bakwei. er hat seine Weste nach links geworfen und die Tout le monde, partout au monde, les gens témoignaient de venir. alle Menschen haben über ihn gezeugnet. Mais vena tie ba video ya bitala ngai, nazalaka toujours pembeni na ye. Hat ein Video Donc bato gemacht. bazokwea kana azokokanga bato. Ich war immer an seiner Seite. Abi ça venait pas de Dieu. Und er sagte, es kam nicht von Gott. Abi nakoma komona pasi moko na motema. Er sagte, er hatte wirklich Mitleid im Herzen. Okomona bato baye na bakampagne d'évangélisation. Und dann kommen welche zu dieser Kampagne. Bomona bato bakwei. Die Menschen Mais fallen. bazozonga na bamaladi na bango kaka. Aber sie kehren trotzdem mit ihren Krankheiten zurück. Mais biso tokozwa bofrande ya bato wana. Aber wir nehmen die Pauvre femme aye Opfer. kopesa bofrande na ye. Mwana na abiki te. Eine arme Frau kommt und gibt die Opfergabe. Mais biso Aber die Kinder mbongo werden auch wana. geheilt. Aber wir, dieses tozokenda na bahotel ya lix na Dubai. wir gehen damit nach Dubai. Abi in tokofanda luxuriösen Hotels. tokokenda hotel moko ozomona chambre eza barobinet en or. Wir gehen in den teuersten Par Hotels. jour sont combien de $1000 par jour. Jeden Tag hatten sie. Abi na hotel mbongo wana pa erutaka na bato. Und ich habe dieses Geld geschaut und mich gefragt, wer es Abi kommt. na sengi nzambe pardon je me répands. Und er sagte, ich bitte den Herrn Moi etange mosali na nzambe Wisst ihr, als Diener, alingi akoloba makambo ya oncle na ye te. er möchte nicht viel über sein Oye moko sprechen, atémoigner mpo na ye te. damit er nicht für ihn zeugnet. Alléluia. Amen. Mais azotémoigner kaka mpo na ye Er moko. zeugnet für sich selbst. Abi bandeko bonaka bamiracle wana komona te. Er sagte, Il y a beaucoup de folgt nicht miracles den ne viennent pas de Wundern, Dieu. weil viele Wunder, die kommen nicht eza von Gott. bamiracle mo ya monde ya ténèbre. Es sind Wunder der Mächte der Finsternis. siko biso bana na nzambe Und wir toza borne na makambo wana. wir sind darauf fixiert. Bipesi mingi na makambo Wir wana. geben uns viel in dieser Sache, Ok makambo wana obwohl diese eza nango na Sache, liloba na nzambe. das ist das Wort Gottes. Miracle ça vient de Dieu. Das Wunder kommt von Gott. Miracle c'est Jésus-Christ. Das Wunder ist Jesus. Mais loka liboso to observe ka liloba na nzambe. Und das erste ist, dass wir das Wort Gottes. To observe liloba na nzambe okomona miracle ndenge kolanda yo. Du wirst dann merken, wie das Wunder Gottes dich folgen wird. Alléluia. Amen. Donc soko baki no nzambe. Wenn du achtsam vor dem Herrn Soko taleli no nzambe. wenn du auf den Herrn schaust, Okomona makambo nzambe akosalela yo. dann wirst du sehen, was der Herr für dich tun wird. Même osala pasi ya ndenge nini. Egal wie schwierig Même osala malade ya ndenge nini. oder wie krank du bist, Ata balobi nokende baprofete moko boye. auch wenn man zu dir sagt, geh zu einem x-beliebigen, Soko oyebi ye te kokende te. wenn du ihn nicht kennst, dann wirst du Zala déterminé liboso na Yesu Masiya. sei entschlossen vor Jesus mit Loba dir. Yesu nayebi yo. Sag Jesus, ich kenne Soko dich. obikisa nga te. Wenn du mich Na nicht ndimi heilst, nakufa na maladi na nga. dann werde ich sterben mit meiner Eza na Krankheit. bapriere ya détermination. Es gibt Gebete, die eine Oyo kola okoka te Entschlossenheit omona mbala moko ntango osisaka haben, wo miracle der ezala. Herr nicht aushalten kann und
plötzlich geschieht Mais etwas. tu seras tellement faible, hein? Aber dadurch, dass wir so schwach Aux sind, autres ponts de là, du betest en même temps tu doutes. und im selben Moment zweifelst du. Lorsque tu écoutes ta témoignage, Jemand bringt dir ein Zeugnis allez, omimami mkuna. und du wechselst die Seiten. Nzambe oyo azosala na Afrique. Der Herr, der in Afrika Ye pasa na biso kaka awa. der ist auch der, Ye pasa na Amérique. der ist auch in Amerika. Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Jesus Christus ist derselbe gestern, Il n'a heute jamais und changé. auf Ewigkeit. Er hat sich Et puis, nicht il ne verändert. change pas. Und er wird sich auch nicht verändern. Dans Yesu, Jesus, balandaka ye na Égypte te. man folgt ihm nicht nach Balandaka ye na Ägypten. ndako ya barua te. Man folgt ihm nicht in den Et pas ba Häusern, riche te. nicht bei den Il est là Reichen. parmi nous. Er ist unter Aza na uns. ndako na yo. Er ist in deinem Zuhause. Alléluia. Amen. Yo ozaka na persévérance. Du solltest nur Talela ne standhaft sein. Nzambe. Schaue auf den Herrn.